Salam alaikum, ihr Lieben, willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen Video von mir. Heute wird es kein Kochvideo geben, sondern ein kurzer Bericht darüber, wie meine Zeit in Namibia ausgesehen hat, als ich vom Juli letzten Jahres bis Februar diesen Jahres für 8 Monate meine kranke alte Mutter dort pflegte, als Antwort auf die Fragen, die ich von einigen Zuschauern in dieser Zeit zu meinen Videos erhalten hatte. Per Direktflug bin ich damals also von Frankfurt am Main die 9000 Kilometer Luftlinie direkt auf die andere Seite der Erde geflogen. Mit der Air Namibia hat das damals 10 Stunden gedauert. Ich war auch sehr aufgeregt, weil es meiner Mutter damals sehr schlecht ging und wir dachten, sie könnte jederzeit sterben. Und das ist auch der Grund, warum ich damals in Deutschland alles stehen und liegen gelassen habe, um zu meiner Mutter zu eilen. Zumal Allah uns ja auch zur Pflicht macht, die alten Eltern zu pflegen. Am Flughafen angekommen, der 40 Kilometer außerhalb von Windhoek, der Hauptstadt, liegt, sind wir dann erstmal die Strecke jetzt hier nach Windhoek gefahren. Meine Schwester hatte mich damals abgeholt und das sind hier so die ersten Aufnahmen. Wie wir sehen, ist die Straße geteert und in einem sehr guten Zustand, MashaAllah. Alles rundherum allerdings ist nur wilde Natur. Also größtenteils Steppenlandschaft. Im Juli ist dort Winter, wovon man, wie wir sehen, nichts merkt, außer dass es halt nachts ziemlich kühl werden könnte. Tagsüber aber scheint immer die Sonne und man sieht immer ausnahmslos diesen blauen Himmel, MashaAllah. Namibia ist doppelt so groß wie Deutschland und hat nur 2,1 Millionen Einwohner. Das muss man sich mal vorstellen, im Vergleich zu den 80 Millionen Einwohnern in Deutschland. Da in Namibia aber Halbwüste herrscht, wie wir sehen, könnten hier sehr viele Menschen wahrscheinlich auch gar nicht leben. Hier kommen wir jetzt in die Hauptstadt rein, in Windhoek, wo meine Mutter lebt. Das ist die Christuskirche, die schon über 120 Jahre alt ist. Daneben gibt es jetzt ein neues Denkmal, was hier sehr groß und pompös errichtet wurde. Was wir hier jetzt linker Hand sehen, eigentlich ist das kein Denkmal, sondern das soll das Unabhängigkeitsmuseum darstellen. Wie dem auch sei, wir sehen, hier ist Linksverkehr, wie das im gesamten südlichen Afrika der Fall ist. Und trotz der etwa 300.000 Einwohner hier in Windhoek ist der Verkehr relativ überschaubar, sodass ich mich nach über 30 Jahren in Deutschland mit dem Rechtsverkehr hier sehr schnell wieder an den Linksverkehr gewöhnen konnte. Alhamdulillah, was auch gut war, denn in Namibia gibt es kein U-Bahn-Netz oder dergleichen. Hier wird alles mit dem Auto erledigt und da die Entfernungen immer ziemlich groß sind, und auch in der Stadt immer alles sehr weitflächig angelegt ist, weil man hier eben Platz genug hat, ist es eben notwendig, dass man mit dem Auto überall hinkommt. Hier sehen wir jetzt das Haus meiner Mutter und wie sie gerade hier vom Spaziergang mit meiner Schwester zurückkommt. Sie muss halt jeden Tag einen Spaziergang durchführen, weil das eben die einzige Bewegung ist, die sie noch hat. Ja, und wir sehen hier wieder, das Grundstück ist relativ groß, weil eben, wie gesagt, alles immer sehr weitflächig angelegt ist. Im Juli war ja Winter, wo gar nicht bewässert wird, aber durch die Trockenheit hier auch im Sommer gibt es fast jedes Jahr Wasserrestriktionen, die besagen, dass man den Garten eben nicht bewässern darf, weil das wenige Wasser nur für die notwendigen Dinge im Haushalt zur Verfügung stehen darf. Das große Tor wird per Fernbedienung geschlossen, wie wir gerade gesehen haben. Wegen der relativ hohen Kriminalitätsrate hat jedes Haus hier in Windhoek inzwischen entweder einen Electric Fence oder eben eine hohe Mauer um das Grundstück herum. Hier sehen wir jetzt meine beiden Neffen, die hier hochklettern oder schaukeln. Für Kinder gibt es hier eben wirklich sehr viel Platz, wo sie herumturnen und spielen können, auf Bäume klettern können, im Schwimmbad schwimmen können und so weiter. Also die haben wirklich sehr viel Freiheit und das Gute ist, dass man sich auch nicht sorgen muss, weil sie eben nicht auf die Straße gelangen können. Da die Häuser ja, wie schon gesagt, mit hohen Mauern umgeben sind. Viele Menschen halten sich auch Tiere, seien es Hunde oder Katzen oder auch andere Tiere. Wir haben allerdings hier keine eigenen Tiere. Der Mungo, den wir hier jetzt sehen, der ist nicht gezähmt. Von denen gibt es sehr viele hier in Windhoek. Die laufen hier immer frei herum in der ganzen Stadt und gehen durch die Zäune durch in die verschiedenen Grundstücke. Und die laufen halt, wie gesagt, hier überall herum und sind überhaupt nicht menschenscheu. Hier sehen wir jetzt die Webervogelnester, die im Frühling emsig von den Webervogelmännchen gebaut werden. Und es ist faszinierend zuzuschauen, wie perfekt diese kunstvollen Nester von dieser Kanarienvogelart gebaut werden. Subhanallah. Und obwohl es hier mitten in der Stadt ist, herrscht auf diesem riesigen Grundstück solch eine Idylle. Und es leben und gehen ein und aus so viele verschiedene Vogelarten, dass es wirklich eine Freude ist, MashaAllah. Hier sind wir jetzt bei dem Haus meiner anderen Schwester, deren Haus auf einem hohen Berg liegt.
von wo aus man eine sehr schöne Sicht auf die umliegende Umgebung hat. Windhoek ist teilweise sehr bergig, wie wir das jetzt hier sehen, wohingegen andere Gegenden auch wiederum sehr flach sein können, wie bei meiner Mutter. Wir sehen, der Himmel hier ist immer blau, zumindest im Winter, aber leider auch meistens im Sommer, wo man sich hierzulande immer dringend den Regen wünscht, weil der eben hier in einem Halbwüstenland Mangelware ist. Deshalb ist es hier im Vergleich zu Deutschland genau umgekehrt. Hier wünscht man sich eben nichts sehnlicher als Regen und der Sonne ist man meistens schon überdrüssig. Jetzt sind wir wieder unterwegs und so fahren wir hier zusammen mit meinem Bruder auf die Farm, die heute meinem Bruder gehört. Dort sind wir früher als Kinder aufgewachsen. Die Fahrt von Windhoek auf die Farm dauert etwa 2 Stunden, das sind ungefähr 200 Kilometer. Die Hälfte der Strecke ist geteert, die andere Hälfte der Strecke ist Sandpiste. Und auch hier sehen wir wieder die schöne Umgebung, also alles unberührte Natur sozusagen. MashaAllah, und die Straßen gehen fast immer geradeaus nur. Wenig Kurven und kilometerlange, schnurgerade Strecken, subhanallah, auf denen man selten anderen Autos begegnet. Zu dieser Zeit hatten wir schon Sommer und deshalb sieht man auch schon einige Wolken am Himmel, denn die Regenzeit findet hier nur im Sommer statt, wenn überhaupt. Ja, und wie gesagt, immer wenn man Wolken am Himmel sieht, freut man sich und wünscht man sich eben den Regen. Hier sieht man wieder sehr schön diese schnurgerade, ellenlange Strecke. Die Strecken, die geteert sind, sind immer in einem sehr guten Zustand, MashaAllah, was man von anderen afrikanischen Staaten im Umfeld nicht sagen kann. Da die Infrastruktur hier relativ gut ist, zieht es auch sehr viele Touristen in dieses Land. Und zwar kommen die meisten Touristen sogar aus Deutschland. Und da Namibia ja ursprünglich mal deutsche Kolonie war, gibt es bis heute immer noch sehr viele deutsche Geschäfte, Straßen, Schulen, Krankenhäuser und so weiter, weshalb sich der deutsche Tourist hier wohlfühlt, zumal er eben echtes Afrika-Flair erleben darf, gleichzeitig aber nicht auf seinen gewohnten Komfort verzichten muss, weil hier trotzdem Zivilisation herrscht, das Land sauber gehalten wird, die Unterkünfte und Lebensbedingungen der westlichen Lebensweise in nichts nachstehen. Hier sind wir jetzt auf der Sandpiste, wie wir sehen, auf der zweiten Hälfte der Strecke. Und da kann es einem passieren, dass einem verschiedene Wildtierarten über den Weg laufen, weil die Tiere hier ja artgerecht gehalten werden und in freier Wildbahn leben. Und auch wir hatten das Glück, Alhamdulillah, einem Gemsbock zu begegnen, auch Oryx-Antilope genannt. Ich spreche hier von Glück, weil es doch relativ selten vorkommt, dass man einem die Tiere so begegnen, da sie ja sehr wild sind und dadurch auch sehr scheu und somit den Menschen meistens aus dem Weg gehen. Deshalb sieht man sie auch relativ selten von so nah. Schaut euch mal dieses Prachttier an, MashaAllah, mit seinen langen, spitzen Hörnern und dem langen Schweif, mit den auffälligen schwarzen Markierungen an den Flanken und Flecken an den Oberschenkeln, der Kehle und der Keule. Die schwarz-weiße Gesichtsmaske fällt besonders auf. Der Gemsbock steht übrigens als Synonym für Zähigkeit und Bedürfnislosigkeit und ist deshalb auch das Wappentier Namibias. Denn die Oryx-Antilope ist in trockenen Gebieten beheimatet, also in Wüsten und in Halbwüsten. Das Verbreitungsgebiet umfasst vor allem Namibia und Botswana sowie das nördliche Südafrika und das westliche Simbabwe. Der Bestand dieser Tiere alleine in Namibia wird auf etwa 388.000 Tiere geschätzt. Gemsböcke kommen mit sehr wenig Wasser aus und fressen hauptsächlich Gras und ungiftige Sukkulenten. Dieser Gemsbock ist sehr wahrscheinlich ein Männchen, weil die Männchen immer Einzelgänger sind und ein Revier verteidigen mit allen Weibchen, die sich gerade in ihrem Territorium befinden. Weibchen leben nämlich in Gruppen von bis zu 40 Tieren, wie wir sie hier jetzt von weitem sehen konnten, weshalb diese Herde sehr wahrscheinlich aus lauter Weibchen besteht. Auch auf unserer Farm leben sehr viele von diesen wunderschönen Gemsböcken. MashaAllah. Ansonsten sind uns unterwegs noch Giraffen begegnet, die wir auch nur von weitem sehen konnten. Die Farmen hier in Namibia sind sehr groß. Das hier ist auch wieder eine Farm, die irgendjemandem gehört. Um die Ausmaße mit Deutschland zu vergleichen, ein großer Bauernhof in Deutschland beträgt ungefähr 60 Hektar, während eine kleine Farm in Namibia etwa 7.000 Hektar beträgt. So groß wie unsere Farm ist. Im Norden des Landes gibt es aber noch weitaus größere Farmen, die unter anderem bis zu 60.000 Hektar betragen. Das sind dann meistens Rinderfarmen, die sehr viel mehr Land eben benötigen, während die Schaffarmen im Süden wie unsere mit weniger Land auskommen kann.
Hier sehen wir jetzt, wie unterwegs die Sonne gerade untergeht. Einen wunderschönen Sonnenuntergang, Mashallah, wenn nicht gerade diese schmutzige Scheibe wäre. Die Sonnenuntergänge sind hier immer so schön, weil eben die Luft noch so rein ist, Mashallah. Von Chemtrails habe ich in diesem Gebiet der Erde noch nichts gehört und gesehen, Alhamdulillah. Inzwischen nähern wir uns jetzt unserer eigenen Farm. Das ist der Name und der Eingang zu unserer eigenen Farm hier. Das Tor hier soll verhindern, dass Unberechtigte das Land betreten, und das wird per Fernbedienung geöffnet und auch wieder geschlossen. Früher war unsere Farm eine reine Schaffarm, die durch die Karakulzucht getragen wurde, aus denen damals diese teuren Persianer gefertigt wurden. Heute ist das anders. Inzwischen haben wir auch einige Rinder auf der Farm und weniger Schafe als früher. Heute ist Tivoli eine Astrofarm. Sprich, die Haupteinnahmequelle besteht darin, Astronomen aus der ganzen Welt aufzunehmen, die von hoch ausgerüsteten Sternwarten aus den Himmel beobachten können. Das bietet sich eben insbesondere in den Wintermonaten an, wo der Himmel eben ausnahmslos wolkenfrei ist. Jedem Astronomen verschlägt es daher den Atem, wenn er das erste Mal in der Nacht den südlichen Sternenhimmel unter den perfekten atmosphärischen Bedingungen der namibischen Wüste gesehen hat. Meine Mutter freut sich, nach langer Zeit wieder einmal die Farm besuchen zu können, die sie früher, als sie jung war, mitgeholfen hat, aufzubauen. Für sie ist es daher Urlaub, wieder auf der Farm sein zu dürfen, und ich bin in dieser Zeit ihre Begleitung und ihre Pflegekraft. Hier sehen wir einen Grillplatz, der hier vor dem Haus angelegt ist, und wenn man weiter geht, sieht man das Farmhaus von der anderen Seite aus. Das Farmhaus selber ist praktisch wie eine Oase mitten in dieser Wüstenlandschaft, in der die Astrogäste sich erholen können. Das hier war jetzt das Haupthaus und diese Lapa. Jetzt gehen wir weiter zu dem Nebengebäude. Das ist eins der vielen Gästehäuser, die es hier gibt. Das ist das Gästehaus, wo wir eben gewohnt haben in der Zeit. Hier sieht man jetzt diese wilden Kaktusfeigen, die hier en masse wachsen. Die waren zu dem Zeitpunkt noch nicht reif. Später erst konnte man sie dann ernten, und die sind eben sehr anspruchslos, diese Kaktusfeigen. Die brauchen praktisch kein Wasser und tragen später trotzdem köstliche, saftige, gesunde Früchte. Hier sehen wir einige der Sternwarten, von denen ich vorhin erzählt hatte, von denen aus die Astronomen dann den Sternenhimmel des Nachts beobachten. Und hier sehen wir einen typischen Windmotor, der mittels Windkraft reines Grundwasser aus 300 Meter Tiefe an die Oberfläche hochpumpt. Das Wasser wird dann in diese Hochbassins gepumpt und dort aufbewahrt, und von dort aus wird dann die ganze Farm mit Wasser versorgt. Sogar auch ein Farmschwimmbad, allerdings ist das natürlich nicht wie ein Swimmingpool, sondern das hat Fische auch darin und die Menschen schwimmen auch darin, aber das Wasser wird auch zum Bewässern der Pflanzen benutzt. Von hier oben aus sieht man auch wieder eines der Rondabel der Gästehäuser und das Nebengebäude, was früher das Flugzeug meines Vaters beinhaltet hat. Hier auch nochmal eine der Sternwarten. Als nächstes werden wir dann ein Baumhaus in der Wildnis sehen, welches mein Bruder selbst gebaut hat, zusammen mit seinen Söhnen. Das steht sozusagen mitten im Busch, ist aber so angelegt, dass auch seine Gäste das benutzen können, wenn sie Lust haben, zu campen sozusagen im Busch. Denn daneben ist ein ausgebauter Grillplatz und etwas weiter weg gibt es sogar eine richtige Dusche auch, sodass man hier richtig toll campen könnte mitten in der Wildnis. Hier hilft mein Bruder meiner Mutter, dort auch hochzukommen, dass auch meine Mutter von oben nochmal sehen kann, wie alles aussieht, damit sie auch an diesem Erlebnis teilhaben kann und sich nochmal freuen kann an ihrer eigenen Farm, die ursprünglich ja ihr gehört hat. So sieht das Ganze dann hier von oben aus, in diesem uralten Kameldornbaum, mit einer sehr großen Fläche, Mashallah, wo man richtig toll übernachten könnte, während man von dort oben theoretisch die wilden Tiere in der Natur beobachten könnte, wie zum Beispiel die Gemsböcke, die wir ja schon gesehen haben. Später sehen wir noch die Kudus oder auch Springböcke, Impalas, Steinböckchen, Warzenschweine und viele verschiedene Arten von Vögeln. Während man in dieser Idylle und im Einklang mit der Natur diese Ruhe genießt und die Seele baumeln lassen kann. Das Erleben dieser unberührten Natur in Namibia auf einer Farm ist eben etwas ganz Besonderes, weil es das so selten nur noch auf unserer hektischen Welt zu finden gibt. Hier geht es dann jetzt auch schon wieder runter. Mein Bruder hilft wieder meiner Mutter die Treppen da runter und dann fahren wir schon weiter und sehen hier wieder mitten im Busch einen Windmotor mit Wasserbassin dazu, der das Wasser hier jetzt für die Tiertränken hochpumpt.
damit die Schafe und alle anderen Tiere hier im Busch etwas zu trinken haben. Das ist hier die Tränke, von wo aus die Tiere dann trinken können. Und dann geht es auch gleich wieder schon weiter mit dem Auto durch das Farmgelände. Und dann werden wir gleich auch die Kudus sehen. Hier hatten wir auch wieder das Glück, relativ nah an diese Kudu-Bullen heranzukommen, die halt durch das Auto jetzt aufgescheucht wurden und dann gerannt sind, sodass man sie sehr schön aus der Nähe sehen kann. Kudus können im Gegensatz zu Gemsbecken sehr hoch springen, die könnten theoretisch den Zaun überspringen. Es sind eben auch wunderschöne Tiere, Mashallah. Wie man daran auch sehen kann, hat Fleisch von solchen Tieren natürlich eine ganz andere Qualität als Fleisch aus der Massentierhaltung. Hier sehen wir jetzt eine typische sogenannte Donkey-Karre, die ein fester Bestandteil des Lebensstils und der Kultur Namibias sind und gewissermaßen das Tempo im gemächlichen ländlichen Alltag bestimmen. Für die ärmeren Menschen bleibt eben die Eselskarre in den ländlichen Gegenden erschwinglich, weil sie eben nicht abhängig ist von dem Anstieg der Benzinpreise und anderen hohen Kosten für Kraftfahrzeuge. In diesem Fall hier macht eben eine Familie ihren Sonntagsausflug an diesem Tag und fährt auf eine andere Farm, um dort ihre Bekannten und Freunde zu besuchen. Namibia wird ja von zwei großen Wüsten durchzogen. Einmal der Kalahari-Wüste, die eben bekannt ist für ihren roten Dünensand, wie wir den jetzt hier sehen. Und unsere Farm liegt eben genau hier in der Kalahari-Wüste. Deswegen haben wir hier jetzt auch diesen roten Sand. Und genau diese Düne hier benutzt mein Bruder mit seiner Familie des Öfteren mit Gästen, um sich dort aufzuhalten, um hier manchmal zu picknicken oder zu grillen, weil man von hier auch einen wunderschönen Ausblick auf die Umgebung hat und weil auch dieser schöne weiche Dünensand so eine herrliche Struktur hat, dass man sich da reinsetzen kann, picknicken kann eben, wie gesagt. Kinder können hier richtig toll spielen in diesem Sand und man könnte auch mit dem Quadbike hier hoch und runter fahren, wenn man möchte. Ja, und auch wir haben uns hier etwa eine Stunde vor Sonnenuntergang hingesetzt und die Stille der Natur genossen und uns den wunderschönen Sonnenuntergang angeschaut. Hier sehen wir ein typisches Gesellschaftsvogelnest im Baum, das von mehreren hundert Vögeln bewohnt wird. Und zwar wird dies auch wieder von den Webervögeln, diesen gelben Kanarienvögeln, gebaut. Es gibt da verschiedene Unterarten von diesen Webervögeln. Und auch hier bauen die Männchen gemeinsam an diesem Nest, denn jedes einzelne Nest hat seinen eigenen Eingang, sodass dort hunderte Familien zusammenwohnen können, die trotzdem aber jeder ihr eigenes Nest haben. Ähnlich wie die Hochhäuser der Menschen. Wer weiß, ob die Menschen sich das nicht von diesen Vögeln abgeschaut haben. Die Ruhe und Einsamkeit in dieser herrlichen Natur, dieser unberührten Natur der Kalahari-Wüste, ist sehr entspannend für die Seele, und da ich hier in dieser Ruhe aufgewachsen bin, liebe ich bis heute jede Art von Natur und Einsamkeit. Gäbe es in Namibia eine richtige Umma, dann wäre ich wahrscheinlich nie dort weggezogen. Leider aber gibt es in Namibia kaum Muslime, weshalb dies natürlich niemals eine Option für mich sein wird, in diesem Land zu leben. Denn der Muslim fühlt sich nur unter Muslimen wohl, wie das wohl sicher mit jeder Religionsgemeinschaft der Fall ist. Hier sind wir jetzt in Swakopmund. Da hatten wir auch mal einen Abstecher hingetan, um meiner Mutter etwas Erholung zu bieten. Swakopmund ist die beliebte Küstenstadt in Namibia, die direkt am Meer liegt. Und diese befindet sich in der anderen Wüste, von der ich vorhin sprach, in der Namib. Das ist übrigens die älteste Wüste der Welt, die sich eben durch Namibia zieht, daher auch der Name Namibia. Das Klima hier in Swakopmund ist relativ kühl, also angenehm kühl im Vergleich zur trockenen Hitze im Inland, weshalb viele Menschen im Sommer hier an die Küste geströmt kommen. Durch den kalten Benguela-Strom, der hier vorbeifließt, ist das Wasser allerdings relativ kalt. Und da das Meerwasser hier auch noch sehr sauber ist, gibt es hier eine große Fischvielfalt. Das ist hier jetzt der Blick von unserem Hotelzimmer aus auf den Strand am frühen Morgen, weshalb es hier noch menschenleer ist. Später allerdings, wenn es dann wärmer wird, füllt sich der Strand auch meistens schon, wie wir das jetzt hier sehen. Und dann sieht man öfters auch Wassersportler, die zum Beispiel Wasserski fahren, üben. Hier hatten wir jemanden beobachtet, der das dann auch ganz gut hinbekommen hat und sich eine Weile lang hier über Wasser halten konnte, bevor er dann losgelassen hat und den Spaß abgebrochen hatte. Das Meer hat schon wirklich seine eigene Faszination. Und wenn man aus dem heißen, trockenen Inland kommt, ist es schon sehr erholsam, hier an dem feuchten, salzigen Meeresklima zu verweilen.
Einfach nur der Blick auf das Meer und auf die Wellen hat eine sehr entspannende Wirkung, wie ich finde. Und meine Mutter hat es sehr gut getan. Ich habe sie überall mit dem Rollstuhl halt lang kutschiert. Wir sind viel am Strand spazieren gegangen, meistens aber natürlich eher an Stellen, wo keine Menschen sind. In den 8 Monaten der Pflege hat sich meine Mutter den Umständen entsprechend relativ gut erholt, Mashallah. 2 oder sagen wir 3 Arten des Erfolgs dieser Pflege an meiner Mutter möchte ich hier mit euch teilen und alles Lob gebührt Allah dabei. Am Anfang, also im Juli des letzten Jahres, als ich zu meiner Mutter neu gestoßen war, ging es meiner Mutter nicht nur physisch, also körperlich sehr schlecht, sondern auch seelisch. Sie hatte keine Lust mehr zu leben und wollte eigentlich nur noch sterben. Durch die tägliche Ganzkörpermassage, die ich mit der Aloe Vera Creme oder auch mit der Schwedenbittercreme durchgeführt habe, konnte ich mit Allahs Hilfe gute Erfolge erzielen. Und zwar ist nicht nur die Depression mit der Zeit bei ihr komplett verschwunden, sondern auch der Lymphstau, den sie vorher hatte und der unter anderem natürlich auch durch die mangelnde Bewegung zustande gekommen ist. Und da der Lymphfluss ja keine Pumpe im Körper hat, wie das der Blutfluss hat, kann der Lymphfluss nur durch regelmäßige Bewegung und Massage in Richtung Herzen in Gang gehalten werden und den Körper entgiften. Da auch die Schwedenkräuter, die Aloe Vera und die hochwertigen Öle in den Cremes eine starke Wirkung auf den Organismus haben und auch durch die Haut in den Organismus dringen, haben auch sie natürlich ihre positive Wirkung auf ihre Gesundheit getan. Das jetzt zum ersten Heilerfolg, was den zweiten betrifft. So hatte meine Mutter unter starker Neurodermitis gelitten und musste sich kontinuierlich an schwer zugänglichen Stellen am Rücken kratzen. Diese Neurodermitis ist innerhalb von 6 Monaten komplett verschwunden. Und zwar ist dies durch das regelmäßige tägliche Essen von fermentiertem Gemüse zu verdanken, welches ich ihr jeden Tag in den Salat gegeben hatte. Denn fermentiertes Gemüse räumt den Darm auf, sorgt für eine gesunde Darmflora und eliminiert schlechte Bakterien, Pilze und Viren, welche insbesondere die pathogenen Pilze, für alle möglichen Hautkrankheiten verantwortlich sind. Somit hat das tägliche Essen von fermentiertem Gemüse die Darmflora meiner Mutter komplett geheilt und damit die Neurodermitis zum Verschwinden gebracht. Subhanallah. Meine Videos zu fermentiertem Gemüse, die verlinke ich euch hier oben nochmal, inshallah. Und was den dritten Heilerfolg betrifft, so ist der durch die Cassia Fistula entstanden, durch deren tägliche Einnahme nicht nur das Blut und der Darm meiner Mutter gereinigt wurde, sondern auch ihre chronische Verstopfung ein Ende hatte. Die künstlichen Medikamente, die sie dazu vorher immer genommen hatte, hatten ihr nie geholfen. Erst das tägliche Einnehmen von 3 bis 4 Plättchen dieser Cassia Fistula, dieser natürlichen Frucht, hat dann dazu geführt, dass sich ihr Stuhlgang normalisiert hat und sie sich täglich entleeren konnte. Vegetable stir fry und almond rice. Ich habe, was heißt das? Chicken breast, ja, mit French fries. Ja. Hier hatte sich meine Mutter ein Essen für uns beide in einem wunderschönen Restaurant direkt über dem Meer geleistet, wie wir sehen, mit einer wundervollen Aussicht auf das Meer während des Essens, Mashallah. Ja, und hier hatte ich mir solch einen Boattrip geleistet, während meine Tante nach meiner Mutter geschaut hatte. Mit dem Boot fährt man aufs offene Meer hinaus und dann springen diese Robben auf die Boote und werden dort gefüttert von diesem Herrn. Dadurch sind die eben schon so zahm geworden, dass die keine Angst mehr vor den Menschen haben. Ähnlich verhält sich das mit den Pelikanen. Später ist dann das Boot noch an den Seehundbänken hier vorbeigefahren, sodass man hier ganze Kolonien von Robben und ihren Familien beobachten konnte, was wirklich ziemlich interessant war, fand ich. Die Geräusche, die diese Tiere von sich geben, sind die gleichen, die kleine, also junge Lämmer von sich geben. Wenn man daher die Robben nicht sehen würde, könnte man meinen, man wäre hier in einer Schafherde gelandet. Das Meer ist in diesen Breitengraden, wie gesagt, sehr sauber und auch sehr nährstoffreich aufgrund seiner Kälte, wegen des kalten Benguela-Stroms, der hier vorbeifließt. Und deshalb ist das Meer auch sehr fischreich hier, was eben die Ernährungsgrundlage für diese Robben bietet.
die sich hier, wie man sieht, pudelwohl fühlen. Das Wetter ist oft hier im Gegensatz zum heißen, trockenen Inland diesig und kalt, was im heißen Sommer eben eine schöne Abwechslung für die Menschen aus dem Inland bedeutet. Namibia ist übrigens ein Multikulti-Land, wo es sehr, sehr viele verschiedene Kulturen, Sprachen und Rassen gibt, die alle sehr friedlich und tolerant miteinander leben. Unter den Weißen gibt es die englischsprachigen, die deutschsprachigen und die afrikanischsprachigen. Und unter den Nicht-Weißen gibt es ganz, ganz viele verschiedene Sprachen noch und Rassen wie die Hereros, die Ovambos, die Ovahimbas, die Namas, die Damaras, die Buschmänner und so weiter. Es gibt so viele Sprachen, dass man sie gar nicht alle aufzählen kann. Und von Rassismus merkt man in der heutigen Zeit überhaupt nichts, was ich sehr erstaunlich finde. Muslime hatte ich hier so gut wie gar keine gesehen. Ich war praktisch die einzige auf weiter Flur mit meiner Montur. Und erstaunlicherweise wurde ich auch nie nur eines Blickes gewürdigt, was ich im positiven Sinne meine. Denn im Gegensatz zu Deutschland, wo es über 6 Millionen Muslime gibt und wo man trotzdem ungerecht behandelt wird, mindestens böswillig angestarrt wird, habe ich in Namibia nichts dergleichen erfahren. Die Menschen sind dort sehr freundlich und tolerant. Was sogar so weit geht, dass sich die Menschen unbekanntermaßen auf offener Straße gegenseitig begrüßen. Hier sitzen meine Mutter und ich im Frühstücksraum des Hotels und dabei haben wir diese Vögel beobachtet, die hier einfach in das Frühstückszimmer von draußen hereingeflogen kamen und es anscheinend schon gewohnt sind, die Brotkrumen der Gäste hier aufzulesen. Meine Mutter konnte sich nicht satt an diesem Schauspiel sehen, vor allem wie der kleine Vogel immer das Essen aus dem Schnabel seiner Mutter entnimmt. Diese Vögel hatten es hier wirklich angetan. Sie war einfach so fasziniert von ihnen. Ja, mit diesen letzten Aufnahmen will ich dann auch das Video bald beenden. Ich hoffe, ich konnte euch damit einen kleinen Einblick in meine Zeit in Namibia geben und damit einige eurer Fragen beantworten, die gelegentlich unter den Videos erschienen sind. Für eventuelle weitere Fragen stehe ich immer gerne unter dem Video in der Kommentarfunktion zur Verfügung. Wenn euch meine Videos gefallen, dann würde ich mich immer freuen, wenn ihr diese mit euren Freunden und Bekannten teilt, damit so viele Menschen wie möglich daraus einen Nutzen ziehen können. Damit wünsche ich euch alles Liebe, immer gute Gesundheit und jetzt auch vor allem in den 10 besten Tagen des Diesseits, in den ersten 10 Tagen des Monats Dhul-Hijjas, dass wir alle diese Tage nutzen, viel Ibadah machen und Allah unsere Taten annehmen möge. Dann sehen wir uns inshallah wieder beim nächsten Video. Alles Liebe, liebste Grüße, Salam alaikum, eure Mariam.